Österreich, Wörthersee, Klagenfurt. Jedes Jahr seit 1997 im Sommer das Zentrum der Beachvolleyball-Elite. 2013 wird erstmals hier die Europameisterschaft ausgetragen. Es werden die Nachfolgerinnen für Sanne Kaiser, Marleen van Jersel aus den Niederlanden und die Nachfolger für Julius Brink, Jonas Reckermann aus Deutschland gesucht. Reinhard Fendrich bringt die 8000 Fans mit der inoffiziellen Hymne Österreichs richtig in Stimmung. Dankeschön, ich wünsche ein schönes Spiel. Im Damenbewerb stehen mit Ludwig Walkenhorst und Holtwig Semmler gleich zwei Teams aus Deutschland im Semifinale. Gegen Liliana Baccarizo haben Karin Holtwig und Ilka Semmler aber keine Chance. Die Spanierinnen gewinnen zweimal mit 21 zu 16. Laura Ludwig trifft mit ihrer neuen Partnerin Kira Walkenhorst auf die Lokalmatadorinnen Doris und Stephanie Schweiger. Die Österreicherinnen spielen unterstützt von einem bis auf den letzten Platz gefüllten Center Court in Überform. Deklassieren die Deutschen mit 21 zu 14 und 21 zu 14. Im Spiel um Platz 3 kommt es damit zu einem rein deutschen Duell, das Holtwig Semmler mit 21 zu 17 und 21 zu 18 für sich entscheiden. Das Finale wird zur Beachvolleyball-Show. Doris und Steffi Schweiger gewinnen Satz 1, Liliana Baccarizo Satz 2. Angetrieben vom weltweit wohl besten Beach-Publikum schaffen die Österreicherinnen bei der Europameisterschaft im eigenen Land ihren größten Erfolg und holen den Entscheidungssatz mit 15 zu 12. Es ist die erste Goldmedaille für Österreich bei den Damen in der Beachvolleyball-Geschichte. Bei den Herren wird der Titel zwischen Lettland, Polen, Italien und Spanien ausgespielt. Die Nummer 1 der Welt, Janis Medins und Alexander Samoilovs, werden gegen Gregor Schwierleck und Mario Sprudel aus Polen ihrer Favoritenrolle gerecht, müssen allerdings in den dritten Satz, den sie letztlich klar mit 15 zu 8 gewinnen. Auch das zweite Semifinale zwischen Lupo Nicolai und Herrera Gavira gleicht einem Krimi und wird erst im dritten Satz entschieden. Die wieder erstarkten Spanier setzen sich hauchdünn mit 15 zu 13 durch. Im Spiel um Bronze haben Daniele Lupo und Paolo Nicolai erneut das Nachsehen. Fialek Brudel holen die erste Beachvolleyball-Medaille für Polen. Das Finale bietet alles und das auf höchstem Niveau. Kein Team kann sich entscheidend absetzen. Als die Satzentscheidung naht, haben aber jeweils die Routiniers aus Spanien die besseren Nerven. Adrián Gavira und Pablo Herrera gewinnen 21 zu 19 und 21 zu 17. Herrera holt nach 2005 und einer monatelangen Verletzungspause seinen zweiten Titel. Spanien ist mit Gold bei den Herren und Silber bei den Damen die erfolgreichste Nation bei diesem Turnier. Veranstalter freuen sich über einen neuen Besucherrekord. An den 5 Bewerbstagen werden insgesamt 150.000 Besucher gezählt.